Ja, aber ich bin grad voll im Flow. Im Flow! Ich hab's nicht mal gemerkt. Einer ist schon vor. Scheisse, Hallo ich bin miteinander. gepissen. Hallo. Hallo. So, Hallo. will jemand erklären, was läuft? Warum startet ihr schon? Wir müssen uns zuerst sagen, was läuft. Kannst du Warte nicht mal mal. Aufwärmrunde? Ist schon Ja, das kann sein, dass es loslegen. gerade losgeht. Es geht nicht Wenn wir schnell die Regeln durchgehen. Also, gib durch Also, Regeln. wir spielen ein ganzes spezielles Gegenschlag, oder sagen wir jetzt Ja, den jetzt Namen darfst vom du, jetzt Spiel? darfst du, jetzt Ah, darfst okay, du. also Counter-Strike, ganz normales Counter-Strike. Aber wir haben uns festgelegt, dass Didi, Rocca und ich, kein einziger von uns darf ein englisches Wort sagen. Und ich rede jetzt ein bisschen langsamer, um zu schauen, dass ich nicht unabsichtlich Noch trotzdem ein darfst. Falsches Wort. Aber ja, ich bin schon ein bisschen vorbereitet. Und es Ja, geht wir wollen darum, einfach nie ein englisches Wort benutzen, mit ganz wenigen Ausnahmen. Namen, zum Beispiel Zero Pix ist okay. Und Waffennamen haben wir jetzt gesagt auch, oder nicht? Doch, auch. Ja, Waffen Also ein nehmen wir. Scout zum Beispiel ist okay. Namen und Waffen. Aber wo wir es irgendwie können vermeiden, also zum Beispiel das ist dann einfach Staub oder Doors ist dann eben Türen oder so Zeug. Er wird das dann sehen. Und wenn wir am Und Fluchen jedes sind, Wort Englisch ist auch gilt. nicht okay. Wenn einer sagt "fucking Noob", sind das zwei Wörter. Genau. Jedes Wort wird zählt. So, Wir werden, weil es recht viel wird sein zum Zählen, werden wir das nicht während dem Video können checken. Also wahrscheinlich. Werden wir es nicht während dem Video können herausfinden, wer es der Verlierer ist. Darum wird es dann wahrscheinlich ein nachträgliches Video noch geben und wir müssen dann halt einfach schauen, Start mal neues Bär. wer das ist. Und wer verliert von uns drei, der muss Hallo Kätzli Online, also Hello Kitty Online. Hello Kitty Online spielen. So, jetzt haben alle die Regeln Classic, gecheckt. Das ist so eine Classic Challenge, Los, die ich Drucker schon lange hatten. Genau. Hello Kitty Online. Jetzt haben alle die Regeln gecheckt. Der Simon und der Zwerg provozieren uns, dass wir Englisch reden. What, Ich mate? zittere schon, Mann. Und ich würde sagen, sobald das Game ladet, fängt es Nein, an, ich oder? zähle ab jetzt. Ah, so. oder so. Es geht in 3 Sekunden los. Bei Go geht's los. 3, Oh Gott. 2, Ich bin schon am Pissen. 1, los! Los! Die ist gemutet. Das darfst du nicht. Also er bekommt jetzt schon mal einen Er extra ist schnell schiffen. Also er hat eigentlich Oh vor... fuck! Ja, Oh eins, fuck! zwei. Ich kann nicht. Das heisst Scheiße, Junge. Wenn wir herausfinden, dass jemand anderes ein Wort benutzt hat, dürfen wir es dann hinweisen Habe ich jetzt drauf? ernsthaft zweimal. Du kannst einfach Ja. sagen, dass ja. es... Also Hinweisen der darf Didi man. hat Also, vor ich Ich habe nicht, Simon, ich habe nicht akzeptiert. Ich habe vergessen akzeptieren. Hast du vergessen? Aha, okay. Ich habe es gerade Ich muss noch die Lust in den haben, letzten ein bisschen Sekunden abzustellen. geschafft. Ja, das ist doch super. Danke. Ich will mich aber trotzdem aufs Game konzentrieren. Hä? Ja. Ich meine, als hätten wir Aufs jetzt Spiel. irgendein englisches WG, Wort ich möchte gesagt. nur mein, darauf hinweisen, dass Pissen bündnerisch ist für Brünzeln. Ich habe es gerade überlegt, ich glaube, das ist in Ordnung. Pissen ist kein englisches Wort, nein. Doch? Doch. Pissen. Ja, aber da ist ein Ja, ich sag's jetzt nicht. Ja, ich kann das nicht gut erklären. Ja. Ich bin so dumm, man. Das Spiel hat nicht einmal angefangen. Ich hab einem Und ich habe schon Kopfschuss zwei. gegeben. Gib einen Das wird Kopfschuss nach dem anderen. Habe ich nicht verwischt? Was? Hey, ich hatte schon keine Lust. Ja, Bock. Ja, Ist Bock, okay. kannst du schon sagen. Ja, aber ich will Nein, du bist ein aufpassen. Roboter. Der Name. Was, Bock? Bock. Was hat das jetzt? Okay, warte kurz, nur kurz eine Frage. Darf ich kurz das Wort reinschreiben, um zu fragen, ob das Deutsch ist oder nicht? Da bin ich mir Ah, wirklich stopp. nicht sicher. Was haben wir vergessen? Schreiben dürfen wir auch nicht. Ja. Eigentlich. Ja. Also Aber du darfst gerne Sagen. probieren. Ich bin mir jetzt nicht sicher, ob. Nein, ich weiß wirklich. Kommt drauf an, gibt. Sagst du das einfach nicht? Ah. Hallo Freunde. Ich bin jetzt wirklich nicht sicher, ob das ein Englisch ist oder ob das auch im Deutschen gesagt wird. Ich frage jetzt einfach mal. Snipen. Ja, das ist Englisch. Ah, und ein Punkt für dich. Ja, ich habe extra gefragt. Ist egal. Ja, aber Was ist das deutsche Wort? wir hatten das vorher. Was ist es? Ja, Scharfschütze. Scharfschütze, ja. Scharfschütze. Nein, ich will nicht wissen, was das mit ER. Hinten dran ist, was ich gesagt habe? Oh. Sniper ist eh kein Wort. Nein, der. Okay, jetzt habe ich Weg hat gesagt. übrigens auch einen. Ja. Gehen wir A oder B? Gehen wir B. Gehen wir B. Ah, ich gehe aber. Ich gehe Ein schnell oder ein langsamer? Ich rauche Türen. Ich habe da eine Bombe, ich gebe sie zurück. Zwei lang. Wo sind's? Einer Einer ist noch zumindest. auf dem Platz. Ich kann nicht töten. Einer ist vor der Tür. Einer ist jetzt beim Loch oben. Einer ist Window. Im Loch. Ah, Fenster. Also ich gehe mal in die Katakombe rein. Ich soll noch Plant. Du sollst vielleicht Das ist Bombe! Ah ja, sie... Lauter, ja. Wer draussen, wer Zusammen. draussen! Komm nicht mit! Ah! Das ist auch draussen. Dann nehmen wir Kneifen. Also habe ich Russen. richtig verstanden, Er kommt- dass bis jetzt er kommt Der 1-1-2 Money-Bonus, steht. weißt Nein, kommt nicht. Es ist ja schon das Ziel zu gewinnen, gell? du? Oh shit. Ja. Sonst könnte man Also ja. einfach rumstehen. Ah, shit! Das wäre Ja, ich darf. Mega gut shit Oh. gesagt. Was hat Ah. Vega Miley gesagt? Cyrus habe ich verwünscht. Was? Ah, das ist ein Name. Aha. Aber shit. Da ist schon eine Stelle, sagen sie Ich säckle Suicide FN-Wort. FN. Kommt jemand mit mir lang? Aha. Ich komme lang mit A. WB. Aha. WB, einer Mitte mit Scouts sie haben gekauft. Ups. Also, here we go. Wo gehen wir hin? Long. Lang. Wir gehen auf lang. Auf lang. Rampe. Oh, sorry. Anna. Ich komme jetzt Einer von ist hinten. noch vorne. Die anderen kommen nicht bei Sevo hin. Ja, bei der Box, Bleib Cross, lang. Ja, krass. Einer. Vega hat Ich bin gesagt, blendet. Box ist ein deutsches Wort. Zum Einer ist bei du der hast, Box auf du A. hast das andere gesagt. Ich bin low. Ich Das kann nicht es gehört. nicht sagen. Hör mit, Ja, das bitte. Problem, da kannst du niemanden darauf hinweisen. Ich bin schon wieder blendet. Ja. Oh, jetzt hätte ich fast etwas Böses gesagt. Ich tue die Bombe herlegen. Pflanzen. Pflanze, ja, Mann. Ich kann lang. Ich Hat der schaue auf Mädchen gesagt. ihren Auftrittspunkt. Ich weiß nicht wieder. Dort. Kurz. Nein, ich muss. Oh Scheiße, ich habe auch Du einen. musst Sehr noch. kurz, nice. Ich hab sicher etwa schon fünf Punkte. Von wegen, ich schaue also Ja, Mann. eine oder zwei. Das Ja. schaffst Ich du habe gar in nicht. der ersten Sekunde schon versaut. Ja, vor allem. Oh! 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 Ich sag das Wort zwischen dazu nicht. Ich weiss genau, was Das du meinst. wäre jetzt aber- richtig gesagt. Machen wir, dann wir uns aufsplitten. Aber ist. Ja, kann ich fragen. Ja, das heisst ja Den Splitten aufteilen. kannst du sagen. Ja. Splitten kannst du aber auch. Nein. Ich Doch. sehe es jetzt Autsch, auch. Nein. Nein. Du sagst nur, sechs nur noch mehr, sechs nur noch mehr. Splitten, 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 splitten. Splitten ist ein Splitten deutsches ist Wort, kein ganz deutsches sicher. Wort. Nein! Sicher. Dort, Mit ein P, Leben. so ein Scheiß. Ich tue es Kommt überprüfen. jetzt auf an. Wenn es nicht ist, hat er halt genug viele Punkte. Ja, nein, einem Kopfschuss Doch, gegeben. es ist, glaub's. Und der Hey, B. Könnt mal das rocken. sollte low sein. Oh, da haben wir geplant gehabt gerade. ja, ich bin Oh ja, schon voll. Der ist low, der Anker, der saved jemand. Bitte, bist ruhig. Er sollte mal go hunten, komm. Er hat auch AK. Blitze Short. Split heisst im Fall trennen Ja. oder so, ja. Ja. Ja, es ist glaub ich, schon im Fall. Ich bin immer noch davon überzeugt, dass es ein deutsches ja. Wort Es ist. ist, Ja. glaub ich, schon. Ist gut, bist du überzeugt Ich bin mir davon? nicht sehr sicher. Eine Splittergranate gibt es ja auch und das ist ein deutsches Ja, ein Wort. Splitter! Wie heisst Ein der Wort, auf, das wäre... auf Englisch? Wer Pig B? Was? Hä? Wie heisst der Ja. auf Englisch? Splitten. Ich schaue oben Nein, runter auf und da lang Ja, das ist- Scharfschützen machen. Ja, keine Ahnung, das heisst, wieso bin ich eigentlich orange und nicht blau? Bombe liegt dann noch bei mir oben. Man weiß Wieso? es nicht. Wieso? Siehst du nachher im, Was habe ich gesagt? im Bewegtbild. Ich glaube, Video ist Mit okay. dir einer, Xbox. Hani, B1. Hani, Hani. Einer ist A am Platz. Hä, was Einer habe ich ist links, gesagt? links, B Auf den links. Punkt. Gehen wir an. Also ich muss später schauen, aber ich glaube, du hast etwas gesagt. Wenn wir auf A gehen, Wow, oder einer wo von wollen wir hin? Short. Short pusht. Okay. Er ist bei der Stege. Drückt. Oh, wieso raucht der? Smoke ich doppelt? Was? Er drückt. Gehen wir jetzt auf A oder nicht? Ich bin voll behindert, Junge! Wo ist er? Short, Short, mit er einer. drückt. Komm Ist, jetzt, sag deine nicht mehr so Skills. Mitte ist auch einer. Der eine müsste noch kurz sein. Hat Ist er noch- verletzt? Ja, genau. Ich hab ein Bein gebrochen. Soll ich versuchen zu speichern? Ja, komm, speichern. Du speichern, ja. Nein, Alter, das ist auf Schlucker. Also jetzt vielleicht nicht mehr, aber. Soll ich gerade auswählen? Ja, ich weiss nicht, was heisst. Das ist ja Der beste Speicherplatz, ey. Pass auf, da ist nicht so viel Speicherplatz, genau. Nur ein paar Megabyte. Ja. Das ist mal ein englisches Wort. Oh, schön. Aber da gibt's keine deutsche Entsprechung. Ja, das stimmt, ja. Ja, Das dann ist musst du es das halt ist noch nicht strittig. sagen. Ich sehe jetzt, es gibt Schlägerei nachher beim Zählen. Hey, ja, das ist sicher keins. Kaufen. Aber zum Beispiel Oder tun wir ökonomische Runde? Das Wort, das mit Kaufen. O anfängt und mit K aufhört, ich glaube, das sage ich die ganze Zeit. Also ich glaube, wenn wir das auch mitzählen, dann habe ich schon mal irgendwie etwa 20 oder so. Das wird schon müssen sagen, bei dem Aufteilen nein, hast du verdammt viel 1000! gesammelt. Flästerzberg. Zwei sind jetzt ist auf B gegangen. Ich bin unterwegs dort an. Muss ich Gehen ganz wir mal in überlegen. die unteren Katakomben. Hilf mir, Junge! Ich bin auch geflasht. Die Nico, glaub. Nein, die haben wirklich nur den Revolver. Gell? Hoppla, ich bin geblendet worden. Einer ist Hä? oben Der weg. Flash ist perfekt gewesen. Einer ist noch vor Hinter der dir, Tür Vega. bei lang. Bei der ersten Der hab ich hat AK weggeholt. geholt. Ey, wieso bin ich allein bei B? Wie du scheiße bist. Wieso hast du nur ein Dings? Hoppla, da habe ich daneben geschossen. Nein, nicht noch einmal probieren, wenn er dort steht. Nein. Okay, da ist eine Rauchwand. Ja, Smoke Wall. Willst du schon wieder speichern? Nein, da sie töten. Weißt du, sie brechen dich nicht! Einer kommt hinter Mal. dir jetzt. Vielleicht. Hoppla, da ist eine hochexplosive Granate gekommen. Kannst du sagen, Granate? Aber nein, nur hochexplosiv. Gell, sonst sagst du ja Oder auch, kannst du da ist eine sogar, kannst du sogar Explosive auf Deutsch Grenade gekommen. abkürzen und sagen, eine Nate kommt. Dann wir speichern. Nein, nicht Ich speichern. Nach wir lang. Ökonomisch. Kann man Dann wir etwa sparen. P250 droppen. Ökonomisch. Sparen, ja. P250 plus. Kauf sie dir selber. Weißt Du Anfänger. So ein Anfänger. Bombe. Ah, Bombe. Ich kann sie holen. Gehen wir einfach schnell raus. Lang, lang. Es kann, Er sollte- getroffen. P. Verletzt sie. Ziemlich stark, meiner Meinung. Ja, er ist gewesen. Einer Ja. ist hinter euch lang. Wow. Jungs, einer ist glaub hinter euch lang. Du musst alles doppelt durchlegen. Ja. Achtung, einer kommt von ihrem Aufenthaltsort. Gang, gang, führen, ich warte hier. Dartball. Ich bin tot. Ja. Zwei Einer sind- ist auf der Rampe und einer ist auf dem Fleck. Okay. Achtung, kommt Da ist wieder Bombe so auf, dann gehen Granate. zu B. Da kommt nochmal so eine Feuergranate. Molotov. Wahrscheinlich kein deutsches Wort. Molotov. Hoppla, Einer hoppla, ist hoppla. hinten. Also es ist sicher kein Englisch, es ist ein Russisches, wenn überhaupt. Ja, voll. Das hat man eigentlich nicht. Stimmt. Nein, die Finnen haben es erfunden. Was? Ach, ja. What the Da hast du Ja, einen Kopfschuss Wolfi. bekommen. Ja, gut. Ja. Ich habe nicht mehr so viel Leben gehabt. Ja, aber durch die Wand durch noch, gell? Hey, langsam müssen wir aufholen. Ja, langsam müssen wir. Ja, Gas ist ein deutsches Wort. Machen wir auf Treffer, also 2A, 2B. Was willst Du meinst auf Sammler oder Oder so, ja. Schwierig zu sagen. Auswähler? Ich wüsste es nicht. Ja, jetzt du? sind Ich wir weiß dran. voll nicht, was ihr meint. Im Fall, ich hab Plan. Ich auch nicht. Ich Ja, hab's halt. jetzt fast gesagt. Keine Strategie, sondern Wahr. Mitte ist tot. Okay. Bombe holen. Ja, Einer ich bin short. auf dem Weg, Rocca. Doch mal Ich hab über jetzt lang da rauszupieken. Das klingt, als wären Hinter wir den voll, Stairs immer noch, glaub ich. voll, ja warte, voll bekifft, darf ich sagen? Wir müssen Ja, alles ich glaub, immer noch fünfmal hinter den überlegen, was wir Stairs. sagen. Ah, Es ist einer ist Rampe unten lang. ein Scharfschützengewehr in der Mitte unten. Hey, ich spiele Und der eine ist, glaube ich, auf kurz. Ja, hab ich ja schon lange gesagt. Er ist immer noch Einer ist hinter immer den noch Stairs. lang Rampe. Wo ist er denn? Einer ist noch Mitte. Mitte. Rechte Seite. Mitte, ja, richtig. Wow. Einer ist auf kurz. Einer ist noch lang. Ich treffe nicht. Schön aussen rum ist, ey. Das ist geil ausgesehen. Schön oben durch. Ja. Das Böckli. Einer long und einer auf Ich habe gerade die Kartoffel geschossen. Ich weiß nicht, wie das Wort mit A heisst. Gummel. Ziele! Ziele! Was heisst das? Ah, Ziele. Ico. Ico, Ico, Dann Ico. sparen. Ja. Oh mein Gott. Ich teig nicht er in der Aber Mitte. das finde ich gut, das Wort mit A, also Ziele. Ja. Hey! Auf Englisch heisst es, fängt es an mit A an. Ja, schon. Sollen wir sparen? Ja. Ja, Ja. wir haben gespart. Hui. Ich rate dir an, mit uns zusammen zu sparen, dass wir Lang, nachher lang, zusammen können kaufen. Schön. Ich bin schwach. Du bist schwach. Aber meine Ganz Deagle. schwach, ja. Ich geh mal schauen, ich habe Bomben. Ich kann nicht. Ja, ich nehme sie Einer gerne. ist- Achtung, ich bin Fuck, geblendet. Ah, Mitte unten. Ah, Hast du jetzt einen Igel zu Berg? Ja, aber ich jetzt gerade gibt er sie noch nicht. R2 haben wir. Hoppala, da Hauptsache hat wieder sind schon zu Autoauflöser drin. Scheiß Zielschlag. Der Zielschlag. Also langsam, wenn wir wirklich besser werden. Ja, versuchen wir mal ein bisschen Und ich verstehe das Kurt- Wort Zielschlag Okay, ich nicht. frage jetzt nochmal ganz Risiko ein. Auto ist doch auch die Abkürzung von automatisch. Automatisch, ja. Gut. Dann Das habe ich geht, nichts Falsches vorher gesagt. Der Mitte ist einfach hure scheiße, da kannst du hure easy von Xbox killen. Ich schaue jetzt Mitte, aber einer durch, einer. Nee. Oh, der ist gekittet. Es sind zwei durch. Shit. Ah! Ich gehe gerade runter. Es ist noch einer hinten. Den habe ich noch scheiße auf Englisch habe Nein, ich auch noch kurz gesagt. ist einer. Ah, ist einer gedrückt. Wo ist der mit Jamix? Müsste schnell. Dort an der ist bei kurz. Wo ist gut drücken? Oh shit! Mitte rechts. Ah! Ich hoffe, das habt ihr nicht gehört. Willst du mich verarschen? Später Mann? höre ich es schon. Bei mir liegt ab, Simon. Viel Spaß. Ja, ich will keinen ab, ist okay. Ist okay. Wo liegt die Bombe? Da. Nein, wieso sind zwei dort? Ist noch Ich muss einer das bei Video Lang? wahrscheinlich Ja, 100 Mal Car anschauen. ist er, Car. Er Pro. kommt bei Einer Car, kannst du Schuss. ihn killen. Hast du ihn 50 getötet? Leben, kannst du ihn auch nicht. Er Jetzt ist nicht mehr dort. Ja, darum Ah. hat er sie seitwärts. Ah, der ist näher. Und jetzt der drauf hast. Auf A-Seite Wieder? noch. Einer ist noch gesehen. krass, hast du Einer ist gesehen. lang. Doch nicht. Das verarscht. Puzzle. Ah, Das wäre er gewesen. Ja, hä? Gefickt. Das wäre er gewesen. So ein Anfänger, ey. Lass mich erst in der Mitte killen. So ein Kacke-Anfänger. Dann habe ich aber wieder einen scheiß Spawn, hey. Doch YOLO Suicide. Wenn wir wieder Ich finde mein Messer so schön. Wir Blauer kaufen, Stahl. oder? Wir kaufen. Ich kann keine Ahnung gegen Geld. Also, hebst du Upper B. Wer? Ich gehe lower und kill B, den in B. der Mitte. Da! Der kommt! Sneakt! Ja, ich weiss, ich sag dir, das ist scheiße. Ich stehe da wieder bei der X-Kiste. Ich weiß nicht, wie das Das heißt. ist nur Aufklärerwaffe. Schau, das ist so scheiße in der Mitte. Zwei kommen B. Rein in den Tunnel. Okay. Oh, der steht! Hani, ich nehme Der hat sich hier verdammt gut versteckt. eine russische Waffe. Russische Waffe. Ein AK, darfst du glaube ich sagen. Ja, aber ich bin grad voll im Flow. Im Flow! Ich hab's nicht mal gemerkt. Einer ist schon vor. Oh! Ja, Nice, der auf letztes B. Das ist noch Er ist schön. einfach voll im Hauptsache er kommt Fluss. So schön zu dir angegumpelt. Ja. Er hat mir eine AWP gegeben, das darf ich ja sagen. Könntest du bitte pflanzen? Schnauze. Ich geh dran, ich geh dran. Schnauze tief. Ich bin voll im Fluss. Danke. Ah, du bist draussen gewesen, shit. Ja, gut. Ich schaue in Schaust du in Tunnel rein. Okay. Also, Schau mal, der Vegas hat Doppel- hure viel Shit, ist mir aufgefallen. Was sagt? Shit. Was Und hat er viel Scheisse? geflasht hat. Er ist, ich weiß nicht wo. Jemand Ist das Jemand am am Sparen? Speichern. Oh, auf Long. Hauptsache er ist nicht drauf, der Nutte, so im Pit drin. Ja, fick blau. Ich fange an wegrennen, wie jetzt gerade die Bombe tut hochgehen. Explodieren. Meine Deutsch ist schwach in mir. Ich denke, das ist die beste Lösung, wenn einfach Scheiße redest Deutsch. Hey, der, sag das, schau, der in der Mitte ist immer am gleichen Ort. Der bei Short ist immer am gleichen Ort. Ja, gehen wir mal über kurz in dem Fall. Ich kille den bei Mitte, dann kille ich den bei Short. Ist gut. Also ja, vielleicht vermag er sich jetzt kein AWP. Du mal In Ordnung. ist das mal. Rauchen. Okay. Also in der Tors geraucht? Ich habe ihn nicht getroffen. Nein. Das ist nicht gut gewesen von mir. Ich Da habe bin ich auch Anfänger gewesen. Er kommt X und ist ist ganz schwach. Die Bombe liegt, Einer ist Short, der Ja, die Pit Bombe ist liegt Mitte noch rauf. bei unserem Anfangsort. Und sie werfen runde und lange Sachen lang rein. Runde und lange Sachen. Was meinst du Einer mit bei dem? B hat 7 Leben. Das ist, als wären wir voll behindert. Ah, Wo ist zwei der? sind auf A. Einer bei der Gans. Was? Ja, bei der Gans. Nie Beta! Nie Beta! Scheiß Beta. Ich habe schon hey. wieder einen gesagt, Mann. Ich glaub's nicht. Hey, der kommt die, der kommt die. Short. Ich tu mal Ist das der da? Spiel runterladen. Nice. Hanne verwünscht. Kannst du B kommen, glaub ich, der sollte echt clear sein. Das ist beim Startpunkt von der B ist ja, kann ich noch wechseln. Terroristen. Sagen wir das? Konter! Von der Wo nicht Konter- AWP? Von der Antiterroristen. Ich habe eine. Ja, von der Von den Antiterroristen. Konterterroristen. Ich habe gerade noch geschafft, Bomben Wie zu sagen wir's? pflanzen. Wie sagen wir es richtig? Ein Säckchen ist raus, Simon. Antiterroreinheit. Nein, ich peek einfach. Ja, aber sie flashen zweimal, gell? Scheißegal, YOLO. Oh ja. Du lebst nur einmal. DLNE. Nee. Ich glaube, es sind zwei auf B oder einer ist mit im Wart auf uns. Wo? Einer Auto und einer dort links. Meinst du, Ja. bei Rampe zu ihrem Anfangspunkt? Ist immer noch beim Auto. Ich weiß es nicht. 50 Leben Flashen. Cross. Ich bin geblendet. Ich auch. Er kommt zurück. Einer Er ist, steht immer noch bei Car. Cross. einer immer ist noch einer. bei. Ja, Ah, genau kurz. dort. Immer nur bei Auto. Kurz. Ich könnte jetzt runterklatschen. Ah, hey, Genau. weißt du was? Die dann spielen einer mit, die drei, drei A. Wieso gehen wir nicht einfach B? Ist nur einer. Das wäre eine Idee. Wieder habe ich jetzt verwünscht. Einfach in die Mitte schauen, kommt gut. Oh shit, der ist immer noch bei Car! Ja, what Ja, the fuck? Ja, das ist Ich noch habe Kala, oder? Jetzt habe ich verschossen. Hey, der scheiß Beta, Mann. Er kann nichts, ey, der kann nichts. Nein, der Peter Ja, ist und du kannst. Mal, jetzt hast du doch auch weißt, ein bisschen Also ich aufgeholt, würde kann ich sagen. Sachen aufnehmen. Kann mir der Einzige, jemand der- droppen? Ja, okay, Nein. Peter darf ich ja Kaufen sagen, wir. das ist ein Name. Nein, kaufen wir nicht. Ja. Dann droppen wir Okay. eine Pistol, Simon. Ich habe Ja, auch noch aus Versehen den Revolver drin. drin. Du hast Ja, eine kein Pistol Eagle. und du willst eh kein CZ, also. Ja, aber ich will auch die Eagle. Ja, willst du, hä? Ja, ich will Bin noch blöd. ich will den Wüstenadler. Oh, Autsch! gibt's doch nicht. Ich habe ihn doch getroffen. Komischerweise. Peek, du hast du Bitch! Tu noch mal güchseln, du Schlampe. Nein! Nein, das heisst, du räudige Hündin. Oder so. Eine Schlampe, das Das ist das Wort. Ja. Ja, aber Beides. es hat nicht die Bedeutung vom englischen Wort. Weil, Ah, okay, Das du meinst also stimmt. immer räudige Hündin. Simon, wo bist du? Wenn du das Wort Ja, Tunnels. Weil Tunnel. oh, das ist ein guter Oh. Kopfschuss gewesen. Das ist aus der Come Aufnahme. on, du Fotze! Es ist nicht für dich geplantet, gell? Oh shit, ja, das ist nicht gut. Aber er schaut immer noch drauf, jetzt ist er am Defusen. Mach, mach, mach! Schiess ihm in den Kopf! Das Schaff's ist nicht. Das ist ungünstig für ihn. Geil. Du schaffst das. Simon. Ah, dort. Er ist, glaub's, entschärfen. Nice Eco, Junge! Ist schon gut. Schön gespart. Ja. Der hat der Ei wüste Adler gesehen. Ist das Ein die letzte letzter Runde? Ja, nein. Nein, nein. Okay. Oh, Rapor et er hat dich gemeldet. Der Molotow hat mir das Du Leben hast gerettet. beschissen, meint er. Hat er. Hast du nicht jetzt gerade Reporter gesagt? Der Vega hat. Nein, er hat gemeldet gesagt. Alter! Gar nichts gesagt. Wie viel Rast Hast lang? du Gehen B, gehen B. Das Vier Wort lang. gesagt. Fünf Nein. lang, all lang sind da. Okay, go, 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 go. Also lauf! Lol. Hör auf schiessen. Ja, Junge! Jungs, ich brauch Hilfe! What the fuck, du weißt das Ding nicht! Du sagst mir einfach mit dem Rücken drauf. Oh. Sie kommen über den Tunnel, eventuell, und haben vielleicht ein Auto. Vom T-Spawn, Rock, vom T-Spawn. Ich weiss nicht, wie sie heisst auf Deutsch. Schnauze! Danke. Zwei, geh weg. Zwei im T-Spawn, beide. Autoschnipser. Und AK. Genau so, Oh, das das wollte ich ist ein sagen. Der save it. Schauen wir mal durchs Fenster. Autoscharfschützen. Sich erst erledigt. Ja. Kill jetzt, komm. Damit nicht rocken. David Autoschnipser. Oder die, die nicht wollen geben. Kill nicht zu komm. Hauptsache, wir haben gewonnen. Wie genau, aber komm. Und ich bin ziemlich Ich weiss sicher, nicht, ich wo, habe Alter. schon mehr als Also, zwei jetzt kaufen wir einen Könnt Autoschnipp, jemandem die, die sich Leben vermögen. Ich nicht, weil ich will AK habe. Ich kann mir knapp eine kaufen. Schau, hast du nicht den AK wollen? Und der hat einer Okay, AK. ja, fuck. Zwei, Ja, gib sie ich weiter, kann du den musst einen. rein. Zwei, Nein, du musst rein. Oder so. Hä, Ja, Schnips jetzt in habe der ich, Mitte. jetzt habe ich, what? Autoschnips. Er hat mich zurück Auto gesnipsert. Snipsen. Gehen wir nicht bei, sie wissen es. Ich kille den in der Mitte. Dann bitte nicht sterben. Ich bin grösste Mühe im Fall. Gute Rückstoßkontrolle zu Berg. Nein, aber. Wie ist jetzt das gegangen? Einer Short. Ich sehe keinen. Einer Mitte. Einer CT. Hey, das gibt's gar nicht. Dann mach mich noch fertig, gell? Können wir noch fahren, können wir noch fahren. Einer ist immer noch Mitte. Problem ist, ich Einer kann mich aber nur. B ist ganz schwach. Ganz schwach. Kannst du kommen, oder? Ja. Einer Ramp. Er ist bei Antiterror-Einheitsstart. Einer ist immer noch schwach. Soll ich smoken? What the fuck? Nein, das ist wirklich das Long, weißt du, dass das Long nicht sind. Ich habe mir schon etwas überlegt. Ich habe Ramp, hä? Das ist Short. Einer hat keine 20 live. Ah, schon. Meinst du Leben? Der Marsch, ich muss sowieso spielen. Also ist das eine Aufgabe von dir? Hat jemand den Heady gesehen? Oder hast du aufgegeben? Ich Ich habe ja nur Headys gegeben. Ich Du, ist glaube, Ist mich jemand am Spectaten? Hälfte, gell, ja. Ich würde Hälfte. sagen ab. Und zwar gute Hälfte in abgekürzt. Hälfte. Ich gehe lang, gehe ich will das lang, Spawn ja. haben. Ich schaue gehe Mitte rauf. Wie hast du das sonst gesagt? Mit ab! Ja. Ah, jetzt die Itchin unbedingt müssen schnell schreiben. Hey. Ich gehe einfach auf B. Ja. Long Flash. Ich sehe nichts. Ich glaube, sie gehen auf A. Einer ist Mitte, Bombe ist mit. Nee, oberhalb B. von der Mitte. Domino. Zwei sind oberhalb von der Mitte, ich habe nicht Ja. viel Leben. Hey, Ich was kann macht Short. ihr bei B? Es ist A, Junge! Nein, es ist Mitte. Es ist Ah, da geht nicht so. Blitzer kurz. B. Kurz Okay, ist wo ist einer. der letzte? Blitze kurz. Das hast du jetzt wunderschön gesagt. Gell? Richtig Mühe gegeben. Oh, das ist auch noch hier. Wissen Nice. Sie das nicht? Der Bomber, er kommt jetzt zu Mitte, Mitte. Lang noch etwas. Nice. Hey. Das ist gut. Das Schön ist eine gute erste Runde gewesen Hey, das mit haben wir der jetzt schon Pistole. gut gemacht bei Long. Einfach gefickt haben wir's. Richtig hart. Nice try. Ins Füdli. Ohne Schmiermittel. Oh Gott. Oh Mann, mach doch ein bisschen mehr Fehler. Ich bin am Arsch. Am Wo bist du? Arsch. Leben ist Flash eben, dass Alarm. wenn irgendjemand etwas Dummes sagt, dann warten wir lieber schnell eine Sekunde. Und B, dann ist es Flash, schon- Ah, B, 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 Blitz B, B. sehr- Ich komme mit Ich dir. sehe nichts mehr. Gut, ich habe verschoben auf B. Einen habe ich. Da sind Nein, ganze Haufen auf B. Ich gehe Das jetzt ist ja YOLO von B. rein. Mitte einer hinter dir! Bombe auf B. Hoppala! Jetzt habe ich Problem. Ah, das ist Mitte links. Gut. Ja, sag doch das, ey. Ich brauche zuerst eine halbe Wenn dich jetzt Stunde. schnell gedreht hättest, weißt Er ist immer noch mit, Junge! Hey, Und das ist ein HE gewesen. Bitte cool bleiben. Er ist Hä? Hast du nicht gehabt? auf dem. Nimm doch einfach das Scheiß. Ja. Er ist auf dem. Ich Er weiß, hat wie es nicht heisst. geplantet, Junge, er hat nicht geplantet. Weißt du, Christoph, es ist nicht so einfach, wenn Oh. du musst. Ja, er ist immer noch dort. Er hat nicht geplantet. Alter! Kein Grund mehr zu peeken. Es ist gerne Knie. Er kann doch aber nicht so angehen, ne? Ja. Jetzt kann er. Jetzt wäre er am Nachladen gewesen, weißt du. Danke, danke. Guter Schuss Mann. gewesen. Schön. Backline wieder, danke. Famas. Aber, Junge, Dort weißt wieder du, oder, Famas, nicht weißt du, oder, weißt Jemand müssen mir eine Waffe schenken. Ja, wir du, Anna haben liegen, meinst du? Kannst mal liegen, Wo bist du? Hättest du mir einen Scout gegeben, Vega? Ich habe den UMP drauf. aber... Ja. Weg davon. Fick drauf, ey. Ich bin weg, ey. Granate long, hä? Habe nichts gesehen, was hinwollen. Aber ich denke, sie gehen nicht mal auf B. Bin mir aber nicht Nein. sicher. Ich habe jetzt mal Rauch geschmissen. Wir noch einen Blitz Dort ist rein. noch nichts. Ich gehe mit, die erst schauen. Hey, wieso Gut. sind wir eigentlich das zweite B? Das ist so unsere normale Taktik. Ja, am Anfang ist schon okay. Ja, ist- aber wenn noch einer mit Mitte, ist. Mitte! Oh shit, der Papier! Ich gehe über die Tunnel. Okay, sie sind vor der Tür, sie sind aus dem tiefen Tunnel gekommen. Tief Tunnel. Wer sagt, dass er tief ist? Ja. Ist short gekommen. Hast du den korrekt übersetzt? Ah, korrekt übersetzt. Jungs. Zwei, drei Brüche mit dem Tunnel oben. Oh, fuck! Ich glaube, sie haben auf B. Einer ist auf B. Ja, das ist B. Nice. Nice, merci. Ich hab Mitte. Kein Problem. Ich glaube, sie sind noch auf kurz und kämpfen vom tiefen Tunnel. Ja, wir haben da Ich hab Bombe. Mitte. Gang du zu B. Ich bin low, gell? Ich verstecke Halt mich dich im zu B. Ecke. Okay, ich komme jetzt auch. Nein, jetzt kannst du nicht bleiben. Okay, ich bleibe mit. Achtung, sie könnten dort schon drinnen stehen. Und ich habe jetzt ein paar Mal nicht in Ordnung gesagt. Einer ist bei unserem Spa-Anfangspunkt. Es ist fertig. Oh, das Anfangspunkt. Weißt du, wenn er da umgeht? Ah, dort! Braucht jemand? Oder lange Zahl? Ich weiss nicht, zählt das jetzt zurück? Weil die sind nicht fertig gesagt. Boah. Du Nein, hast zählt es nicht. gut gerettet. Das ist. Genau. Ich würde auch sagen. Hättest du einfach können aufhören reden, aber Ja. Hoppla, da schießt mir einer zurück. Gleich schon nicht. Mit was? Lang So eine, Flash. so eine Charge. Lang. Scharf. Ja, Es fick sind wieder mehrere Mitte. Und ich bin Ich kann dir blendet. helfen. Ich habe Short. Ich versuche auf Schritt zu hören, aber. So viel. Jemand da durchkommen, bitte. Einer lang Ja. geht zurück. Hast du Shorts? Wo hast Könnte Ja, ich ich kurz hab sein? Einer ist Short. Lang. Ich habe schon gerade noch Ja, jetzt sorry, mit er ist drinnen so jetzt wirklich- angewechselt. Wieso Er ist einfach kommt er zu rausgekommen. mir, verdammt? Ich weiß es nicht. Wo Was, ist das er? ist so gewesen? Kann man auch schon jemand... Helfen, bitte. Ich glaube, Mitte oben Wo? ist noch einer. Weißt du was, YOLO. Oh, der ist durch die Tür Oh mein Ja, Gott, was ist das für ein Mitte Flash oben, Mitte gewesen? oben ist noch einer. Ich habe eh verloren. Im Fall, ich glaube im Fall nicht mal unbedingt Rock. Psst, ich Also, hab es Bomben. redet Gehen das zu Gross. A lang heben, bitte. Wo sind sie, Vega? Oh, mit mir! Und Cross, oder? Mitte in die Türe. Ist jetzt wieder hinterher gelaufen, habe ich das Gefühl. Der Christoph sollte ihn eigentlich sehen. Ja, Kollege. Das ist jetzt Anfänger. Sicher. Alter, weißt du, wie viel habe ich? Schau, Könnt's über lang kommen? es ist Bombe geholt, er ist zurück. Alter, du bist allein! Ich weiss, ich frage ja vielleicht. Er ist dort Bombe, beide. Oh, Hoppala, Ja, hat er dir einen lange Kopf Distanz sieht er dich früher als du ihn, oder? Ja, das ist mir dann auch gekommen. Und wenn ich sage, es soll jemand rotieren, wenn Ich wir nicht muss machen, wir eine sparen. Stunde warten. Das tut Ja. aber scheiße an dem Alan. Aufset. Okay, Ja, ich smoke gehen wir. Mitte. Setup. Ich smoke Mitte. Gehen alle lang. Oder, ja, morgen. Mama. Ich habe die falsche. Nein, da falsche gell, Pistole. Bitches. Ja. Ich weiss. Räudige Hündin. Ja, sie gehen eh alle B. Sorry, es vor allem sind sie eigentlich noch nie lang gekommen, aber scheißegal. Doch, einmal sind sie gekommen. Ja, am Start. Habe Ja, einen nicht verwünscht. rauspushen. Ist aber noch einer mit Einer einem schon. Gehen wir gerade zu Scharfschützengewehr. Bezberg. Einer ist short. Ja, scheißegal, gehen wir Einer zu B. ist Gehen wir jetzt Ich hab Mitte. Anfangspunkt bei ihnen. Nice. What the fuck, ich hab Das Bombe. ist jetzt ganz knapp gewesen und richtig Anfänger-Leitsberg. Einer B, zu glauben. Was für Anfänger? Nein, komm von mit. Ja, eben, weißt du, so zu Innenseite. Deutsch und nachher wie die echt das englische Wort hinein an. ey. Ja, Das ist verdammt fuck, machen wir noch einen. Dann wir Ja, noch wir mal müssen noch sparen. eins, ja. Aber normale Aufteilung. Nein, look, weißt du, was machen wir jetzt? Jetzt warten zwei Crosse zu B und die anderen drei warten noch hinter den Doors. Hey, check it. Einer Cross B, einer Cross B würde ich sagen. Nein, zwei. Okay, einer, ja. Hier, nee, nein, Violettane! Es ist Und lang. jetzt? B. Einer Mitte, Short. Einer lang. Du bist mit B zwei. Ich komme zu dir, Rocco. Hast du schon etwas gesichtet? Er ist wieder zurück. Low! ist richtig. Wohin ist er gegangen? Kurz! Hoppla, bin ich. Kurz ist jetzt am Platz 2. B ist Uah! Linksberg. Ich habe ihn einmal getroffen. Ich wollte sagen, die schöne Verteidigung. Bleib einfach da. Das war meine Ausweichmanöver-Fertigkeiten. Nice. Also, die Ausweichmechanik. Probier die wegzurühren oder so. Ja. Kurve, ich kann noch wollen, die saven. Kurva! Ja, oder wenigstens wegrennen. Hey, dann hat's Oh, nicht das ist mehr ein englisches Wort. Vor allem Englisch. Los jetzt, Jungs. Los. Das ist ja kein So geht's englisches nicht mehr weiter. Hä? Nein, Bitches. Nein. Suka Blia! Nein, Hündin. Ja. Ich kann wieder kaufen. Zwei kauft schon eine. Ich kaufe auch Ja, noch für eine. B. Gang zu A. Rolf. Also, tu ich nicht rauchen, Gang zu A. Gang zu A, ja. Ich bin Amix Mitte und mein Name ist Didi. Schau, so macht Pass man das auf, in der Mitte. Granate. B geflasht. Sehe nichts. Ja. Nicht B. Ich geh ein bisschen weg, kannst du eigentlich irgendwie. Du hast Einer kurz, Short, oder? Short, komm jetzt, glaub. Du hast also Nein, Du auch kurz noch nicht. Mitte schauen. Ich gehe Mitte schauen, Mitte. Ja, gut, weil da kann ich noch einen Short smoken. Immer noch einer beim Start bei ihnen. Ja, kurz kommt Zeug. Nein, das ist von dir gewesen, das hast du sauber gemacht. Weiss. Einer ist in dem komischen Loch. Lang. Ja. Die X-Kiste Rampe. ist tot. Ja. Wir bräuchten hier mal einen Komm der Scharfschützen. Lang helfen. Ich Oh, tu shit. dich schnell rauf befördern. Wo ist er? Im Oh, Loch. shit. Ich weiss, Er ist ich wieder weiss. raus. Ja, kann sein. Ja, fuck, jetzt Bombe lang. Nein. Nein, du nein. Ja, aber man nicht überall pushen. Drücken. Was? Zwei. Noch einer, noch einer. Hauptsache, du Der bist letzte tot. ist Er muss kurz. Bombe holen. Er muss Bombe holen, sie ist bei lang. Du siehst sie vom Kreuz. Doch so, dass du so kannst rechts. killen, wenn er crosst. Ah. Nein! Alter, ist das die Ernstberg? Der einfachste Schuss von deinem Leben. Anfänger. Ah, ja. Super blöd Anfänger. Gibt schon noch einfachere. Geht. Wow. Wow. Das ist jetzt Okay. richtig scheiße gewesen. Also Der die machen Mausklick jetzt schon gehört. gerade eine Schau, rechte. schau, auf Kills, Back. Simon. Schau, auf Das Kills. ist mir scheißegal, aber das ist Schau, ein wichtiger Schuss gewesen. Ja, ich bin besser als du. Dann wir Schnauze. sparen, oder? Du kannst mir gar nichts! Nein, das ist gar nicht. Aber hey, hört den pushen, wenn wir schon voraus sind, wenn wir einen mehr haben oder so. Ja, Simon, das Problem ist eben. Aua, ich bin angeschossen Ja, ich weiss. worden. Lang. Gleichzeitig Long Flash. konzentrieren ist noch schwierig. Rauchen. Ich bin geblendet worden. Mitte, es könnte Mitte Hilft dir, werden. hilft dir. Ich bin sehr Könntest du verletzt. kurze Ich Info blute. geben? Ja, ich versuche es so kurz wie möglich zu halten. Ich gehe kurz. Kurz, kurz, Weg, Flash. kurz, kurz! Und Kurwa. A am Platz. Hat mich verwünscht. Vor allem noch eine Kugel Ah. verpasst. Einer ist kurz. AWP schaut, ja. Weg, Cross! Beim Das sind aber Kreuz. schöne Nein! Hasengump-Skills. Nein! Also kommst Hasengumps. Aber ist das andere Wort Englisch? Hey, komm ich Jetzt haben wir alle drei gerade. Ihr sagt immer, Alle immer drei bei grad A zu einfach durch! Nein, ich habe es nicht, ich habe gewartet. Ich gehe jetzt mit der AWP lang. Nein, du hast es gesagt. Nein, aber nicht. Oder soll ich wieder einen mit killen? Nein, der Didi. Ich Das gehe dritte mit. habe ich gefragt, ist es Englisch? Du hast es gesagt. Nein, Fall. Du hast es gesagt. Okay, dann habe ich es Also- noch erst gesagt. Zwei Ups. Das muss ich nochmal schauen. Lang wieder. Oh, mich Blitz, Blitz. Ja, aber mehr nicht. Kommt nicht. Ich sehe nicht Hör mal Mitte raus. rein. Ich werde unter Druck gesetzt von zwei Scharfschützen. Ja. Einer ist noch dort und der Der hat mich dumme doch Hurensohn pieken, hey. getroffen. Einer Mitte. Er ist Ja. mittig. Mittig an ihrem Anfangspunkt. Einer CT, CT. Was? CT, einer. Nein, ich. Oh! Bist du denn der durchgekommen? Oh lol. Alter, danke. Christoph, das ist Ja, richtig ich sag anfänglich. einfach, er ist short abgekumpelt, aber scheißegal, glaub's einfach. Okay. Wo ist er jetzt? Ist er tot? Ist tot. Short einer. Im Fall A, hä? Ich Ja, die schaue sind noch über- lang. Katzengang. Ja, bleib einfach lang. What das Hab Bombe. Kack-Game? Einer hat 12 Leben bei Short. B Short gsi. Ja, beide. Das sind- Beide, warte. Einer hat AWP. Nein. Schade. Am Didi, anderen habe ich noch hör auf mit die 63. Piken, wenn du siehst, dass die sich auch AWPs haben. Du gibst ihnen einfach einen gratis Kill. Können wir Nein, ich schon, ja. erzwingen? Letzten sparen, letzten. Ich smoke, nein, jemand, warte mal, ich smoke Mitte und Okay. wir pushen wieder lang. Jemand, also nicht jetzt lang. Also, aha, ja. Also. Fuck. Aber nicht rauspushen, nicht rauspushen, sie warten nämlich im T-Spawn. So kommt die Rauchwand. Ich schaue mal durch die Türen. Ich gehe auf Short. Oh nein! Ich habe mich auf Side versteckt. Könnt zurück, Jungs. Ja, einer schaut, einer schaut. Sind Meine ein B-Hop-Skills sind Auto. OP, hä. Sind Kurz, ein Nee, kurz, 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 kurz. Ich komme zurück. Ich warte mal am Ecke noch. Sind mehrere oder nur einer? Einer ist kurz. Einer ist schon bei B! Ja, es ist ja nicht mehr B, Alter. Ja, aber wir könnten ja gerade wieder zurück nachher. Nicht? Zwei kurz. Zwei sind da Short. Irgendwie habe ich das Gefühl, die gehen eh in der Short als Long. Ja. Die gehen immer irgendwie über Short. Kann mich jemand Short boosten? Jawohl. Haben wir das Wort auf Deutsch? Mit B. Auflüpfen. Auflüpfen. Ja, wenigstens können wir jetzt kaufen. Ja, aber jetzt müssen wir kaufen. die Runde gewinnen. Yep. Ja. Ja, aber trotzdem. Und trink. Haben ein Auto Hey. verwünscht. Nice. Ich höre mal Rauch trotzdem. Aber ich Lang. kann jetzt nicht mehr nachschauen. Einer ist B drin. Ja, Ich könnte geht Mitte nicht so runterkommen, weit. ich habe mich zurückgezogen an den Anfangspunkt. Jemand von B soll zur Mitte gehen, Alik. Nicht das zweite dort drinnen hocken bleiben. Okay. Wenn nichts ist. Ich weiss nicht, ob Mitte etwas ist, ich habe mich Ich habe einen zurückgezogen. Huren gehittet bei B. Einer ist low. Oh, sie haben Mitte geblitzt. Kommt nochmal. Lang blitzt. Und Rauch mit. Aber Short geflasht. komisch platziert. Kommt einer, Vega hilft. Ich habe Verbindungsprobleme. Er hat mich verwünscht, kommt jetzt durch den Rauch. Ah, da! Short, auch noch einer. Dort schon näher, Rocco, irgendwo. Das Berg von hinten könnte einer kommen. Wow. Hey, aber Der habe ich umgebrungen Mitte. könnt ihr zu zweit zu Anu gehen und ich gehe Mitte allein? Weil, so wenn ihr bleibt viel zu statisch dort. Könntest du bitte den Laden heben einfach? Ja, Das nein, habe also, ich aber auch schon von Anfang an gesagt. Wir können nicht einfach die ganze Zeit hocken bleiben. Das bringt's nicht. Wir müssen uns ein bisschen B, bewegen. B, es sind zu viel und einer mit. Ja. Bei so einem Spiel. Wenn ich jetzt Schau grad jetzt da. T, Tak, egal. Das hat sich fast wieder eins Auszeit. gesagt, Mann. Was? Ja. Ah, das Gut, kann ich man gehe jetzt jetzt fertig rauchen. Wir können diskutieren. Warum So. jetzt Auszeit? Weil wir uns das dann besprechen. Jetzt gewinnen wir noch. Schau jetzt, es ist doch so, es ist schon gut, okay, am Anfang zwei B und einer Mitte und zwei Long. Aber nachher, wenn B nichts ist, wenn er nicht dort drinnen hocken bleiben, zwei, dann kann einer in die Mitte gehen und der von der Mitte kommt zu Short. Weil Short sind sie ja immer Ja, gekommen. die gehen lieber A. Ja. Die sind immer short gegangen, eigentlich. Eigentlich. Ja, aber ganze und allein Short haben ist verdammt schwierig, wenn sie mich so backpeeken. Mitte Also, wie kontrollieren sieht's- und wie dann sieht's? kurz. Der Plan aus? Aber genau gleich, aber jetzt rotiere ich sofort. Oder? Ah. Nein, weißt du was? Ja, Jetzt aber machen wir so, der jetzt tut- machen wir. Es crosset einfach zwei. Es crosset nur zwei. Und der andere kommt Einer gerade direkt Mitte. Short. Ja, Nein, da gang ich, B. ja, da gang ich gar nicht erst, komme ich grad direkt zu. Ich. Und du Didi, boostest mich, ist gut. Ja, genau, das habe ich. Ich gebe mir Mühe. Voilà! Wenn es geht. Oder Aber ich kann dann fest gehe ich boosten. lang. Weißt, du, das Ich kann ist nicht auch- wirklich. Ich Ihr kann's könnt nicht einfach kaufen in der Auszeit, nur so zum Sagen. Ja. Ich habe schon gepostet. Jetzt haben wir eh noch. Come on, Mädels, das schaffen wir. Wenn ihr postet. Was habt ihr so gepostet? Ich kann nur einen Rauch. Ein FAMAS und eine Blitzgranate. Blitzgranate. Shit. Ein Blitzbumm. Aber wo muss ich jetzt hin? Alter, ey. Dann muss ich jetzt. Hey, ja, schön, hä? Ah, Ah, gehst nicht weiss mehr. Dann gehe ich kurz. Ich traue mich Bleib nicht, einfach bei Car. nicht Bleib einfach bei raufschauen, Car, zeig weil dich dort nicht. schon ein Auto ist. Du gehst Und schon ich bin, schauen, Rocker. Ich ich bin smoke dir. geblitzt worden. Zeig dich einfach nicht bei Auto. Einfach nicht zeigen. Es ist Peter ein Rauch für an die Mitte. Rocco, gang bitte Short ein bisschen. Holy shit. Lang. Didi. Wo? Ja, pushen wir lang, ich flash dir, ich Achtung! flash dir. Kurz, Weg, kurz, weg. kurz, kurz, einen. Einer ist in kurz. B, in Dark in, einer ist in Dark in. Er wartet Lang aber. ist glaub gar nicht, ich warte einfach noch. Ja, heb einfach lang. Einer könnte in die Mitte kommen. Noch einer Short. Zwei noch Short. Passiv von Dark Mitte. Bombe ist glaub Short. Ja. Jo, drei auf dem Platz, Mann. Einer kommt Kreuzung schauen. Ja. Gerade können ausweichen. Wenn's aber nicht so Gang lang. über Es lang. geht viel zu lang. Ja. Ja, was sollen wir machen? Hoppala. Über Short gehen oder Ich so. komme jetzt auch über. Ja, aber jetzt hast du ja gar. Oh mein Gott. Es ist eine Rauchwand dort gewesen. Ja! Ah, fick dich, Jetzt hast du weißt du, wie viel Zeit verschwendet. Das passiert halt. Gutes Spiel. Und weißt du, manchmal erwartet es auch nicht, dass du dir einen Smoke säckelst, oder? Ja, Ja, gutes wir Spiel. machen Also GS. jetzt fertig. Oh Gott. Fick die Scheiße. Ich bin in unserer Englisch. Jetzt hast du schon wieder das Revolver-Case bekommen, du Hurenwichser. Weißt du, jetzt ist es natürlich in Deutsch geflucht, oder? Verfickte Scheiße, aber vorher. Ach du Shit. Ah, das ist ein richtig beschissenes Scheiß-Game. Das Problem ist, ich kann mich mehr konzentrieren, nicht zu reden, anstatt zu spielen. Ja, Ja, ich hab wirklich schon gedacht. nicht gecheckt. Ich glaube, ich hab nicht mal gewusst, wer Warte, die schau. anderen überhaupt heissen oder was sie machen. Ja, verdammt. Neuer Item. Ah, fuck Aber ich this glaub, ich shit, mach fuck auf alles, ey. Ja, aber nicht jetzt. Hallo. Hallo zusammen. So, wir haben nachgezählt. Ihr seht jetzt. Also vor allem der Rocca hat gerade Vollgas gegeben. Ja, ich wollte es unbedingt hinter mir bringen, das Scheiß. Ja, weil ihr könnt euch vorstellen, 50 Minuten Video, 50 mal 3 und ja. Nur schon das allein 3 Titel Stunden und so knapp. Nur schon 3 Plus Stunden die zum ganze eine Länge. durchhören. Genau. Plus habe ich mehrmals müssen hin und her, aber egal. Das ist das Endresultat. Wir sind uns nicht sicher, Also, ob es wirklich recht fix sicher, ist. Mama. Also ja, doch, schon recht sicher. Aber es kann sein, dass es um 1, 2 abweicht bei 1, 2. Ja. Aber wenn ihr wollt, Also wir könnt ihr hätten ja mal. jetzt noch zwei, drei Mal alle nochmal können durchhören, aber wir haben dann einfach gesagt, ach komm, Ungefähr wird es schon stimmen, oder? Und falls ich jetzt noch etwas ändere, dass ich jetzt zum Beispiel am Rocco seins nochmal durchgelassen und da ist mir ein Unterschied, ein Punkt Unterschied aufgefallen und dann haben wir einfach müssen sagen, ach komm, scheißegal, ist jetzt halt so, auch wenn es mich jetzt ein bisschen anschießt, weil, ja, ich habe ja verloren. 28 Didi, ich 20 und der Vega. Was du sagen? Ja, 37. Aber es ist nur wegen dem Scheiß okay gewesen, weil ich sag die ganze Zeit okay und will, also wir haben jetzt gerade vorher nochmal diskutiert, okay, grundsätzlich wäre das eigentlich mittlerweile kein, es ist kein englisches Wort mehr, sondern ein deutsches. Aber wir haben am Anfang vom Video oder vor dem Video gesagt, okay, zählen wir als englisches Wort. Genau. Und wegen dem habe ich eigentlich verloren. Das war eigentlich dumm gewesen von mir. Ja. Ich wünsche dir viel Spaß und ich hoffe, du überlebst das. Ja, eben, Hello Wir stehen Kitty alle Online. hinter dir. Ja, wir müssen jetzt noch ganz genau festlegen, wie lange es die Bestrafung soll sein, weil das haben wir im Video. Nein. Nein. Ich habe gerade eine Idee. Die Leute sollen sagen, wie viel. Okay. So, wir Aber haben immer gesagt, nicht mehr als 30 Minuten. wir haben immer gesagt 15 Minuten, aber bei Hello Kitty habe ich und die immer wieder Diskussion gehabt, eine halbe Stunde. So, sagen wir einfach, sie sollen entscheiden und im Kommentar, wie lange soll der Vega das machen. Ja, es wird dann eher eine halbe Stunde sein, aber mehr als eine halbe Stunde mache ich nicht. Gott. Muss ich wirklich alles allein oder sind wir im Nein. Hintergrund Ja, oder wir läuft können mitlosen, aber wir dürfen nicht mitreden. Du musst ganz Ich allein darf das nicht. machen. Oh Gott. Und du Ja, dann musst mach es ich spielen, du lieber. kannst nicht sagen, ich hänge jetzt oder ich Nein, logisch. muss jetzt da Ich einen muss ganzen es Text spielen. zuerst lesen. Nein, Und die einfach schnell. Du musst es spielen. Ja, genau. Gott. Ja, beim nächsten Mal müssen wir dann in dem Fall ein anderes Game finden. Gut, ist jetzt so langsam Zeit geworden, dass wir das mal spielen. Ja, voll. Aber ja. Nein. Ja gut, dann also ihr müsst es dann auch nicht unbedingt schauen. Also. Aber wenn ihr unbedingt wollt. Ihr müsst alle schauen und ihm kommentieren, was er falsch gemacht hat ist bei dem gut. Game. Und dass er scheiße war bei Hello Kitty Online. Nein, dass er Das gut kann ich war. Dass er noch mehr Also muss machen. Ja, okay. Also sagen könnt ihr das schon, aber das gehört ja nicht mehr zur Bestrafung. Das stimmt, ja. Ah Gott, ey. Ja, easy. Ich würde sagen, danke, bis zum nächsten Mal. Und vielleicht gibt es noch mal eins. Vielleicht mal mit einem anderen Game oder Hast so. du wollen sagen, vielleicht habt ihr eine Idee, so ein scheiß Game, das wir könnten machen. Wo wirklich Eins, was möglichst viel Englisch hat, vielleicht. Oder ihr habt eine andere Idee, wie wir nächstes Spiel könnten machen. Ja, oder eine andere Challenge zwischen Rocco, Didi und mir. Genau. Voll. Also Einfach Vorschläge anschreiben und willkommen. dann sehen wir das, wenn wir Voll. Zeit haben, weißt du. Und Lust haben. Jeppa. Ja, oder auch. Ja, irgendwie eben. Ich meine, es ist immer cool, wenn ihr irgendwelche Ideen habt, die wir mal könnten machen, sind wir immer zu haben. Meistens. Okay. Falls ihr euch fragt, wo der Didi ist, der ist weg. Ah ja, der ist in der Ferien. Darum machen wir das Weil zweite. das Aber da sind er keine ja eh nicht Ferien. verloren hat, haben wir gedacht, ja, so mal, kann man schon so sagen. Auf jeden Fall, ja. Haben wir dann gedacht, da er ja nicht verloren hat, machen wir halt das Video und ja. Die nächsten paar Wochen wird es dann irgendwann mein cooles Also zu dem Zeitpunkt, wo wir jetzt das aufnehmen, weiss er selber noch nicht, ob er gewonnen hat oder nicht. Ja, stimmt, ja. Der Didi. Ja, in dem Fall. Ja. Eben das Dann schön. merci fürs Zuschauen und ja. Hello Kitty Time. Ah, schön. Wir sind so Arschlöcher. Schön.